Und hab e bissje Country. Die Zone. Sag mal, is der do erinnert? Oh, ganz gut. Sehr gut. Ein Leafy Leaf. Zum Craften, aber was ich do mache kann, weiß ich net, gell? Scheißegal. Ja, pass auf. Jetzt möcht ich bauen. Und zwar werd ich mal an meiner Getreideebene weiterbauen, ha? Ich mein, das schäbige Ding muss weg. Und zwar werd ich das um einen Block versetzen, ha? Tät ich sagen. Weil mir auf das Wasser. Das brauch ich noch, gell? Gib mir Wasser. Das verschwindt, gell? Das spawnt immer noch. Dann nemm ich einfach mal 30 mit, gell? Das langt schon mal für den Anfang. Na gut. Und dann werd ich mal, pass auf, Erde. Was, ich hab keine Erde. Gibt denn sowas? Keine Erde. Das heißt, Erde. Was muss weg? Da unten, gell? Nehmen wir das da. Die stört mich im Moment am meisten. Und vom Bauernhaus hab ich auch noch einiges an Erde, gell? Der Baum, gell? Ich glaub, da hinten muss ich noch ein paar Baum weghauen. Gras und Erde. Pass auf, die Reino. Nicht damals falsch schaufeln, gell? Und klang wieder. Jetzt werd ich grad mal da oben kurz zubauen, gell, damit das Wasser verschwindt. So einmal. Und Verschwindibus. Okay, Leit. Ein Block hinten. Was is los? Also gleich 8. Scheiße. Es wird schon wieder finster. So, mit die Steine hab ich die dabei. Okay. Stone Floor. Und das is der Stone Block Wall. Haben wir den da drin, ha? Pass auf, Steine. Haben wir gar nicht. Steine 1 und Steine 2. Ja, gut. Pass auf, die Scheiße wickert. Mann, ich schau da zum Speim aus. Okay, Buam, das soll grün werden. Das heißt, ich reiß mal die Ebene weg. Beziehungsweise die ganze Reih. Jetzt habt die Treppen. Ich glaub, die müssen komplett weg, gell? Das heißt, weg mit der Scheiße. Mein Gott, die Mining Cell, gell? Jetzt brauch ich unbedingt emol e größere. Also e bessere, mein ich. Die nächste Mining Cell. Im Moment hab ich die do, gell? Eis und Diamanten. Eigentlich hätt ich's beinand, oder? Gehärtete Lava, hab ich die? Weiß gar net. Gehärtete Lava. Was war das andere? Eis. Ja gut, das is kein Problem, gell? Und Eisenslabs hätt ma aa. Genau wie Diamanten. Ich weiß ja net, in der Höhle am Strand, ha? Sin ma do schon unten gewesen bei der Lava? Kann ma vielleicht nochmal nachschauen. So, mir kommt das weg da. Mann, schon, oder? Ja, bitte, jetzt kommt noch. Die zwei reinweckert. Aber ich tät mal sagen, bevor wir weiterbauen, gehen wir mal kurz ins Bett, ha? Ich mein, 10:30. Ab in die Zone. Aber eigentlich schaut's blöd aus, gell? Muss ich zugeben. Ja gut, jetzt wenn ich's erweitert, dann seh ich's nimmer, gell? Und ab ins Bett. Und ein neuer Morgen in der Zone. Okay, Leut, jetzt werd ich mal. Oh Scheiße, jetzt muss ich oa hinti bauen. Das heißt Erde graben, oder? Jetzt bin ich blöd, hä? Was tu ich da? Da bau ich nur Scheiße, gell? Ja gut. Das heißt dann, da kommt die Mauer her. Auf die Reih. Dann kommt da die Treppen her, oder? Treppe marsch. Ja, da nix. Also haben wir alles hohl, ha? Pfusch am Bau. Wer marschiert da? Ja, da, wo kommst du her? Ja, pass auf, jetzt muss ich noch. Das weg da. Ich mein, das Auge isst damit, gell? Mann, ich kann doch nicht bauen. Geh mal weg da. Du Vieh. Ja gut. Da war er selber schuld. Kann ich nix dafür. Und ich werd da nimmer rausgehen, gell? Ich bin ja zuerst am Block rausgegangen. Aber ich glaub, das lass ich. Ich mein, so besonders war das nicht. Okay, und da sieht man uns wieder Treppen. Pass auf, Stein und Stein. Treppe, Treppe und Treppe, Treppe. Und da vorne, weiß nicht. Könnt man normalerweise wieder stehen hier, oder? Im Fall der Fälle. Moment, da mehr noch. Ja, pass auf, jetzt hab ich da vier Blöcke. Also ein Getreidefeld besteht aus drei auf drei Blöcken, gell? Das heißt, in der Mitte Wasser und rundum Getreide. Weil das Wasser bei Creativerse nur einen Block weit geht. Im Gegensatz zu Minecraft. Ich glaub, bei Minecraft geht das Wasser vier Blöcke breit, oder? Oder fünf? Oder mehr. Pass auf, das heißt, ich muss da schon die Mauer ziehen. Oder ich mach's noch breiter, ha? Wie schaut denn du aus? Ich mein, Platz hätt ma. Das heißt dann Getreide, Wasser, Getreide, Getreide, Wasser, Getreide. Und Mauer kommt dann da her. Leute, fei. Eigentlich net, gell? Pass auf, weg damit. Hilft net, gell? Ich mein, schaufeln tut doch jeder gern. Oh, ich seh schon, dauert ein bissel länger. Und ich glaub, der Baum da, der muss dran klammen, gell? Oder der da hinten, ha? So tragisch ist das net, gell? Ich möcht nämlich dann da herummert, also da herummert, auf der zweiten Ebene, möcht ich ein Häuschen hinbauen. Oder vielleicht eine Mühle, ha? Dann kann ich mein Getreidefeld überblicken. Na gut, das sehen wir schon. Erst einmal schaufeln. So, was haben wir noch? Die Reih noch und die drunter. Na, zwei drunter, gell? Zwei Reihen drunter haben wir noch. So, das weg. Und dann muss noch das weg und die zwei da. Und die auch wieder, gell? Scheiße. Aber hilft nix. Diesmal bau ich mit Plan, gell? Davor hab ich planlos gebaut. Okay, eine Reih noch. Okay. Und dann kommt jetzt da die Mauer her. Schon, oder? Pass auf, nochmal nachrechnen. Net, dass ich wieder einen Fehler reinhau. Pass auf, das kommt weg. Da kommt die Mauer her. Und dann kommt da Getreide her. Da kommt dann Wasser her. Getreide, Getreide, Wasser, Getreide. Passt, gell? Ja gut, passt schon. Net, dass ich einen Fehler mache und wieder alles abreißen darf. Sag mal, wer klimpert da auf dem Klavier, ha? Geh mal weg da. Jetzt muss ich allerdings das da drum auch machen, gell? Sechs Blöcke. Da haben wir vier. Das heißt, zwei um. Oh, das geht noch. Na, warte mal, den können wir lassen. Grad die Reih, gell? Die Reihe der Steine, die muss weg. Un zwar erst einmal da her. Ich glaub, nach hinten muss ich auch noch was ausbauen. Kimmt dann da her, gell? Ja, pass auf. Jetzt kannt ich gleich mal. Moment. Gleich mal da die Steine setzen, damit ich mich auskenn. Ich weiß net, tun ma da Steine her oder gleich den Weg, ha? Das Pflaster. Es soll nämlich ein Weg durchgehen. Natürlich die Frage, wie weit? Wie weit machen ma den Weg? Jetzt bin ich fast. Pass auf. Machen ma so, ha? Mach ich gescheiter. Und Pflaster her. Das Pflaster geht dann da um, gell? Und drüben genauso. Und soll dann da durch die ganze Ebene gehen. Und da soll es dann aufgehen, irgendwo. Ja, pass auf, jetzt kannt ich. Pass auf, da kommt Wasser her. Scheiße, geht mir das in der Mitte aus? Oder net? Na gut, ausprobieren. Ja, pass auf, zwei Getreide, dann kommt wieder Wasser. Schon, gell? Immer drei auf drei Blöcke. Wasser. Da genauso. Ach, das geht auch schön, geil. Hätt ich net gedacht, gell? Bei meinem Glück. Und dann kommt da Wasser. Und da vorn genauso. Das heißt, da unten zubauen. Also, Mann, läuft die Scheiße aus. Das heißt, ich muss mal hinten bauen, ha? Pass auf, bauen wir mal hinten. Aber wir bauen massiv, gell? Net alles hohl lassen. Ah, da net. Ich mein, Erde haben wir genug, gell? Die geht noch net aus. Okay, Leute. Und jetzt werd ich mal die ganzen Wasserlöcher setzen, oder? Dann kann ich das besser ausrechnen. Pass auf, zwei freilassen. Das heißt, da kommt Wasser her. Man könnte ja ganze Reih Wasser ziehen, gell, aber das ist irgendwie eher sinnlos. Ja, seht ihr, da geht's schon los. Mein Pfusch. Mal zubauen. Sonst rinnt das Wasser davon. Mein Gott, wer baut denn sowas? Pass auf, zwei grün, dann im Wasser. Ja, da genauso. Also mal. Bau zu. Wie schaut denn aus? Jetzt hammer da noch, pass auf, zwo grün Wasser. Ach, das geht genau schön. Geil.